Eine kleine Anmerkung zu dem nachfolgenden Video. Andreas befindet sich hier links oben in der Volumenkerzenansicht. Und falls ihr irgendetwas bei euch nicht sehen solltet, kann es sein, dass ihr in der kostenlosen Version unterwegs seid und Andreas in der Bezahlversion. Hallo, mein Name ist Nicola von Börse und Co. einfach erklärt. Und jetzt wünsche ich euch viel Spaß mit Andreas. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge unseres TradingView Tutorial-Reihe. Mein Name ist Andreas von Börse und Co. einfach erklärt. Unser heutiges Thema: die Einstellungen des Charts. Wir öffnen das Menü des Charts entweder hier oben rechts auf dem Zahnrad-Symbol oder mit der rechten Maustaste runterfahren. Haben wir hier ebenfalls die Möglichkeit der Einstellung. Wir sind hier im ersten Reiter Symbol und haben hier den ersten Punkt: Balken gemäß des vorherigen Schlusskurs färben. Wenn wir den anwählen, dann werden wir feststellen, dass manche Balken ihre Farbe verändern. Warum? Wir nehmen einfach mal diese Kerze hier unten rechts. Wenn ich anwähle, dann wird sie rot, wähle ich sie wieder ab, wird sie grün. Es ist eine Auffassungssache. An sich, der Eröffnungskurs der Kerze war hier unten. Der Schlusskurs, also die Kerze, hat geschlossen in diesem Bereich, also weiter oben. Deshalb ist es eine grüne Kerze. Der Kurs an sich allerdings ist natürlich weiter unten, wie er eben in der Vorwoche war. Wir sind hier im Timeframe Woche und deshalb so, dementsprechend persönliche Vorliebe. Welche Interpretation ist einem lieber, wo man sagt: „Nee, komm, der Kurs, der geht hier runter und fertig und dann ist es bei mir rot“, ja? Oder aber, ob man es eben darauf bezieht, wie die Kerze sich entwickelt hat. Ich selber habe es in der Einstellung. Warum? Na ja, ich sehe, einfach dadurch, hier kam mal die erste Gegenwehr, ja? Hier sind Käufer reingekommen, die den Kurs mal nach oben gedrückt haben. Und das ist für mich eine Information, die ich auf diese Art und Weise, ja, wenn ich es einfach rot einfärben lasse, ebenso nicht existent ist. Deshalb ist bei mir der Haken draußen. Des Weiteren haben wir die Möglichkeit, die Charts einzufärben. Ja, wir haben ja jetzt hier den klassischen Kerzenchart. Wir könnten hier zum Beispiel die Körper rausnehmen und so wird man nur die Silhouette der Kerzen sehen. Natürlich hätten wir auch die Möglichkeit, die Farben abzuändern oder eine Transparenz mit einzustellen. Daten für Dividenden anpassen, aktivieren. Warum? Essentiell für langfristige Anleger in Aktien. Ich habe jetzt hier bewusst schon vorab die Aktie LVMH ausgewählt, weil die eben auch Dividenden zahlen. Und wenn wir uns jetzt nur mal anschauen, wenn wir diesen Punkt nicht berücksichtigen, wir haben hier nicht das Häkchen gesetzt, dann sehen wir von diesem Zeitpunkt aus, also dem 25. Mai 20, bis jetzt ist die Aktie mit 39,45% gelaufen. Das ist aber so nicht vollständig und auch nicht richtig, denn das Unternehmen hat ja Dividenden ausbezahlt und die muss ich ja berücksichtigen. Wenn ich diese Aktie lange im Depot habe, habe ich ja mehrfach Dividenden erhalten. So, wenn ich jetzt diesen Haken aktiviere, dann sind wir bei 52,45%. Das macht das Ganze schon rentabler und vor allem natürlich auch, wenn ich eine Aktie, die Dividenden zahlt, mit einer vergleichen will, die keine zahlt, muss ich natürlich die Dividenden mit einbeziehen, um die Wirtschaftlichkeit, die Wertentwicklung auch vergleichen zu können. Extrem wichtiger Punkt, was ich auch wichtig finde: Daumen hoch. Kanal abonnieren, schreibt uns in die Kommentare, wenn uns euch unser Kanal gefällt. Wir freuen uns drüber und werden mit eurer Hilfe weiter wachsen. Dankeschön.
Weiter geht's im Text. Wir haben die Präzision, die können wir ganz normal auf Standard lassen. Die Zeitzone, ja, klar, ich bin in Deutschland, also UTC +2 Berlin. Wir gehen weiter in die nächste Zeile, die Statuszeile. Symbol, das heißt, es betrifft alles hier oben in diesem Bereich, also vom Icon, Beschreibung, die Entwicklung des Kurses einer jeder einzelnen Kerze. Ja, man sieht ja, wenn ich mit dem Cursor hier durchfahre, ändern sich hier oben die Werte. Wir haben OHLC, Open, High, Low und Close. Wir haben zudem noch die Volumenwerte, den Änderungen am gleichen Tag, auch gegenüber dem Vortag. Und je nachdem, was wir anwählen oder abwählen, wird es angezeigt oder eben nicht. Die Indikatoren, wir haben jetzt hier den Volumenindikator. Wenn ich den Haken rausmache, ja, dann verschwindet die Benennung hier oben links. Die Eingaben 20, weil ein 20er Moving Average hier drüber gelegt ist. Und die Werte, die hier oben angezeigt werden, findet man auch hier unten rechts. Ja, und wenn ich jetzt den Haken wegmache, dann verschwinden sie hier oben links. Also müsst ihr persönlich entscheiden, wie ihr das haben wollt. Stellt es euch so ein, dass ihr die beste Übersichtlichkeit habt und trotzdem das seht, was euch wirklich prägnant wichtig ist. Den Hintergrund, ja, mit welcher Transparenz. Und wir gehen weiter in den nächsten Bereich Skala und Linien. Vieles werde ich euch einfach nur zeigen, wie ich es eingestellt habe. Währung und Einheit. Oben rechts will ich immer sehen. Ich will wissen, ob Euro oder US-Dollar oder nicht. Genauso wie den Skalierungsmodus A und L, den wir hier unten rechts finden. Ja, automatische Zentrierung, dass der Chart sich automatisch eben in den Bereich einfügt. Logarithmisch. Diese Einstellung bewirkt einfach nur eins, dass die Abstände in Relation sind. Ja, weil, nur mal als Beispiel, eine Wertsteigerung von einer Aktie, die 5 Dollar wert ist, auf 10 entspricht 100% und ist im Verhältnis das gleiche wie eine Steigerung von 500 auf 1000. Auch da haben wir wieder 100%. Und um das zu berücksichtigen, ja, sind dann hier, wie man sieht, diese Abstände dementsprechend angepasst. Wir gehen weiter. Wir waren bei Skalierung. Wer könnte hier ein fixes Kursverhältnis? Mache ich nicht. Das benötige ich nicht. Dann haben wir die Skalenplatzierung automatisch rechts. Könnte ich auch eben nach links rüber machen, wenn ich das wollte. Keine überlappenden Label. Ich habe extra hier mal 3 Linien eingezeichnet und wir sehen, dass wir von diesen 3 Linien eigentlich nur ein Schild sehen, wo diese Linie ist. Wenn ich jetzt hier den Haken reinsetze, dann überlappen diese Labels nicht. Wir sehen den gleichen Vorgang auch hier unten beim Indikator und ich kann alle Zahlen deutlich lesen. Die Skala für Plus-Taste Order Management habe ich immer aktiviert. Das heißt, wenn man jetzt hier schaut, ja, hier ist ein Plus, hier könnte ich eine direkte Order absetzen. Werden wir beim Tutorial für das Trading mit TradingView genauer darauf eingehen. Und der Countdown zum nächsten Balken. Da sehen wir jetzt nichts, weil wir sehen hier oben, wir sind außerhalb der Börsenöffnungszeiten. Der Markt ist geschlossen. Ansonsten würde uns jetzt hier der Countdown angezeigt, bis quasi die nächste Kerze angefangen wird. Symbol, Name, Wert und Linie bezieht sich hier auf diese Zeile. Ja, wir haben also den Namen MC, wie er oben links auch zu sehen ist, steht es auch hier unten rechts. Wir haben den Wert, was die Aktie aktuell wert ist und die prozentuale Entwicklung in dem Bereich, den wir sehen. Den Schlusskurs gegenüber dem Vortag habe ich ausgeblendet. Die Indikatoren
und Finanzdaten lasse ich anzeigen mit dem Namen und Wert. Vor und nach der Hauptsitzung habe ich ebenfalls ausgeblendet. Ebenso wie das Hoch und Tief. Das kann man durchaus ab und zu mal brauchen, ja, wenn man das aktiviert. Von dem, was man jetzt auf dem Chart hier sieht, sieht man dann eben die Höchstmarke und die Tiefstmarke. Bitte nicht verwechseln mit dem All-Time-High und dem All-Time-Low. Dazu müsste ich natürlich schon sehr weit im Timeframe meistens rausgehen, um das sehen zu können. Das ist also nur von der aktuellen Chartansicht aus. Bid und Ask, da brauchen wir in diesem Fall jetzt nicht. Dann eben den Wochentag auf den Labels, dass der angezeigt wird. Das Datumsformat, ebenfalls der Uhrzeit. So, und mehr brauchen wir hier eigentlich nicht. Wir switchen weiter zum Thema Canvas. Den Hintergrund, den habe ich schon in der ersten Folge schon mal gezeigt, ja, wo man einstellen kann, den Farbverlauf von weiß zu rot oder von grün. Aber wie gesagt, ich mag es einfarbig, puristisch. Ich könnte mir Rasterlinien einblenden lassen. Mache ich nicht. Ich will so wenig wie möglich an Informationen, die mir nichts bringen, um einfach eine gute Übersicht zu haben. Trennstreifen zwischen den Fenstern, ja, das sind hier diese kleinen Linien. Das Fadenkreuz kann ich hier einstellen, welche Farbe, welche Liniendicke, ob gestrichelt, gepunktet etc. Ein Wasserzeichen, wenn ich das hier einblende, ich ziehe mal das Fenster zur Seite, so, dann sehen wir hier ja quasi die Bezeichnung MC für das Asset, das wir angewählt haben. 1W ist die Zeit, LVMH, die Unternehmensbezeichnung. Wenn ich zum Beispiel einen Screenshot erstelle, dann sehe ich gleich auf den ersten Blick, was ich da gemacht habe. Kann ich die Transparenz natürlich auch noch ein bisschen abändern. Ja, je nachdem sehe ich das umso stärker oder eben nicht. Dann die Größe des Textes, der Linien, die Farbe kann man auswählen. Die Navigationsbuttons habe ich sichtbar, wenn der Mauszeiger drüber kommt. Da sind wir hier. Ja, wenn ich hier drauf drücke, dann ist es den Chart vergrößern und verkleinern. Außerdem nach rechts und nach links scrollen. Hier die Chartansicht zurücksetzen. Bereich immer sichtbar. Sind wir hier bei dem Punkt. Das betrifft diese Zeile hier. Und zwar hier verbirgt sich ein weiterer Indikator. Ja, ich habe jetzt da einfach nur mal den MACD kurz reingezogen, um das hier darstellen zu können. Wenn ich jetzt hier aus immer sichtbar, wenn der Mauszeiger darüber bewegt wird, mal, dann seht ihr, ja, wie das weg ist. Sobald ich mit der Maus in die Nähe komme, poppt es wieder auf. Ich lasse es eigentlich generell auf sichtbar. Fertig, brauche ich nicht suchen. Und die Margins, das sind die Abstände zum rechten Bildrand und nach oben, nach unten. Ja, ich kann jetzt hier einfach nur mal testhalber hingehen. Ich mache nach rechts eine Margin von 50. Dann seht ihr, wie der Chart hier quasi rübergerutscht wird. Brauchen wir soweit nicht. 10 reicht, damit die Kerze nicht direkt hier an der Skala dran klebt. Deshalb habe ich da eine Margin drin. Im Trading. Auf diese Einstellungen werde ich eingehen, eben in der Folge, wo es dann wirklich um das aktive Trading mit TradingView geht, beziehungsweise wenn man hingeht und sich ein Demokonto, also einfach im Demo tradet. Alarme. Wenn man sich Alarme eingestellt hat, kann man sie sich hier anzeigen lassen im Chart. Sie werden dann eingezeichnet als Linien. Ich habe angewählt nur die aktiven Alarme. Und die sogenannten Toast-Benachrichtigungen, ja, also die Einblendung, welcher Alarm das es ist. Wenn ich hier aktiviere, dann wird die automatisch nach ca. 20 Sekunden ausgeblendet. Wenn ich das hier rausnehme, dann bleibt diese Meldung bestehen in meinem Bildschirm, bis ich sie selber aktiv wegklicke. Letzter und nicht unwichtiger Punkt, Ereignisse. Die Ereignisse, da haben wir hier Ideen, wenn es zu diesem Asset Ideen von der Community oder von mir wären, ist ein Punkt, habe ich eigentlich meistens deaktiviert, aber wer
gerne eben in der Community dann aktiv ist und da einfach, sagen wir mal, seine Ideen posten möchte et cetera, ja, da kann es dann hierüber auch mit veröffentlichen. Die Dividenden, Splits und Earnings, sehr, sehr wichtig. Wenn ich diese Haken rausmachen würde, dann würden hier unten diese einzelnen Symbole verschwinden und das möchte ich nicht, denn die sind sehr wichtig. Ja, wir klicken einfach auf die Ds drauf, auf die blauen, dann sehen wir, wie viel Dividende es wann gegeben hat. Und da sehen wir, 57, 57, ja, ist nicht schlecht. Wir sehen, wie die Earnings verlaufen sind, anhand schon von der Farbe, ob grün oder rot, also ob die Erwartungen übertroffen wurden oder eben nicht. Wir können auch hier draufklicken und sehen dann, okay, jawohl, hier bei den Earnings, ja, da hatten wir die Überraschung. Hier wurde also übertroffen beim Umsatz. Ein leichtes Minus, aber generell die Earnings positiv ausgefallen, während hier da sah es dann eher etwas schlechter aus. Aber LVMH als Anbieter von Luxusgütern oder hochpreisigen Artikeln, da steht schon was dahinter. Die letzten Nachrichten, auch sehr interessant, die haben wir dann immer hier, ja, also immer aktuell. Da können wir dann einfach mit der linken Maustaste draufklicken. Wir sehen dann, okay, welche Meldung, können die Meldung anwählen und dann kommen wir direkt in den Nachrichtenfeed rein, können uns die Meldung durchlesen, was da passiert ist, ja. Oder wenn ich die Übersicht haben will, dann klicke ich auf weitere Events und dann sehe ich eine ganze Liste, ja, die ich mir dann eben anschauen kann oder nicht, je nachdem, was mir schon bekannt ist oder nicht. News, Benachrichtigungen, die kommen hier unten links, werden die immer eingeblendet. Also da, wo ihr jetzt mich seht, ja, da kommen dann die News. Aber der Markt ist ja gerade nicht aktiv, deshalb werden wir auch keine News sehr wahrscheinlich jetzt reinbekommen. Aber natürlich auch gerade, ich sag mal, wenn man kurzfristig unterwegs ist, ich meine, ich selber trade sämtliche Timeframes und Zeithorizonte vom Buy and Hold über den Swing bis hin zum Daytrading. Und je kürzer das Timeframe, umso wichtiger sind natürlich auch spontane News etc., da die natürlich die Märkte, die Kurse durchaus beeinflussen können. So, somit haben wir die Grundeinstellungsmöglichkeiten des Charts alle durchgegangen. Ich hoffe, es war informativ für euch. Ich bedanke mich für euer Interesse und es würde mich freuen, wenn ihr auch beim nächsten Mal wieder dabei seid. Ich freue mich definitiv schon darauf. In diesem Sinne, gute Trades, gute Zeit. Bis dann.